Blablabla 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 Wenn ich schon wieder Viereck drücke und ich sehe schon wieder das gekritzelte Irgendwann läuft immer meine Milch und mein Bier aus Das geht durch ganz Und die Jaggy Die Jaggy fällt wieder wie immer Die hat doch gerade ihre Haare gemacht Meine Liebe Ich war die ganze Zeit da und hab gestalkt Was macht die da, was macht die da Und die ganze Zeit geguckt Warum geht das durch die ganze Stadt wieder? Beziehungsweise Er hat unter den Rock geguckt Hier ist der Ruhr wieder online Ich stell mal schnell vor Heute Hallo Heute mit dabei Janemasi Tobi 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 Ich Tobi Tobi immer. Ich wollte doch gar nicht, Manu. Ja, jetzt hast du einen Räder am Zug dran. Und noch orangenes Auto. Ich war am Auto auswählen, Manu. Die Pippi-Langstrumpf in einem orangenen Auto. I really und ab geht's. Guck, der kommt gar nicht vom Flick, ey. Brille in dem Ex-Höpfer, Herr Werner. Ich hab da einen Turbid, ich hab mich von uns besprochen. Ich hab's jetzt schon durch den Zorn in der Welt gemacht, in der Welt. Alter, Turbomille, Scheiße. Turbomille? Ich bin weg. Turbomille, ist ja voll geil hier. Voll durch den Busch hier. Lassi, Turbid, ich bin... Oh shit, links. Auch nicht hier durch, ich bin hier durch. Ich bin extrem cool. Ey! Scheiße, ich muss spawnen! Scheiße! Oh mein, Marci, du bist so ein hässliches Song. Was ist das hier? Was ist das für ein Chaos hier? Warum haben wir das schon durch die Karte? Ich hätte dich jetzt richtig hingedreht, Tobi. Alter, was? Ey, was ist das? Nein! Was ist das? Warum ist richtig? Kann ich nicht. Ich kann doch nicht fahren. Ich bin nicht dumm! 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 Nein, ich muss doch mal! Ich bin letztes Mal! Bitte! War's gut! Ich bin auch ein bisschen ran! Wuii! Ich schaue mir auf der Brücke entgegen! Was ist das? Ich habe euch falsch recht, du! Nein! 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 Ich bin ja Rampock heute! Schick euch mal ein bisschen! Nein! Scheiße! Ich bin ja Rampock! Ey, warum bin ich Erster? Weil du Hacks! Warte mal! Oh! Ich hab's nicht drin! Ich hab's nicht drin! Ich hab's nicht drin! Ich hab's nicht drin! Oh shit! Alter, bist du eng! Du hattest es warten sollen! Das ist eng, eng, eng! Enge Schuhe, nicht gewöhnt! Das musst du nicht so machen! Nee! Topfee ist hinter mir! Hi! Mille! Der Brülli! Die Frau Brülli ist vor mir! Warte! Nee! Warte! Mille und ich! Ja! Scheiße! Ich geb aber jetzt grad vor Gas! Das ist irgendwie hier Ramperei! Oh! Wer geht hier runter? Warum ist ein Fall? Ja! Oh! Gott! Wer ist denn eigentlich der Killer Lady? Nein! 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 Du fliegel! Ball! Ja! Richtig! Eine Stunde später! Oh Gott! Was? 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 Nein! Hecke! Baum! Nein! Hecke oder Baum! Beides! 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 Boah, das ist assi, Alter! Wie war das so, Tobi? Ich... Mann, du Scheiße! Ich hab nix mehr! Ey, ich würd's nur sagen, ich bin nur Letzter, weil ich in ungetübten Bann hab! Ich bin auch fast Letzter! Ich muss ja keiner wissen, dass ich's auch mit... Ich bin doch nicht Letzter, du bist Fünfter! Ja, eben! Ja, ist er Letzter fast! Ja, ich bin das nur nie gewohnt! Oh! Tobi! Was mit Tobi? Tobi! Tobi! Das hat Tobi verstanden! Was mit mir? Alter, weil ich grad die scheiß Laterne in der Weg fällt oder so! Voll weggeflogen! Keiner! Niemand! Wer krabst, der hat extrem Tobi krabst, denn er hat doch beim Friseur gekrabst! Nein, hab ich nie! Der hat doch beim Friseur gekrabst! Ach, gleich um die Spirale! Ok, er hat aber gespannert! Ne, er hat eine Spirale vorbei! Ah! Ah! Es heißt gucken, nicht anfassen, ne? Also... Bei mir ist der falsche Richter! Sehr gut! Wenn du das bein... Sehr gut! Die Rampe ist aber auch schön... schön fake! Boah! Boah, Wille! Ich hab... Ich hab den Baum... Wann? Ja... Wann? Aber dafür jetzt wieder gerne! Wacht auf mich! Nein! Hi Tobi! So, bitte! Bitte warten! Wann? Er muss... Er muss... Er muss mich jagen! Ich hab auch gebremst! Wieso? Ich hab auch gebremst! Ich hab auch gebremst! Das ist doch die andere! Oh, nicht was! Nein! Nein! Was ist das? Nein! Was ist das? Das hab ich voll gesehen, Tobi! Ich hab mich an ihr! Ey! Das ist gut drin gewesen! Vorher! Hab's gesehen, hab ich grad von meiner Nase hochgehopst! Ey, das ist unfair! Das ist unfair! Das ist unfair, dass ihr auf den 5.5er scheiße! Ja! Und in der falsche Richtung! Ja! Das stimmt! Mann! Mann! Ich hab das... Wir sind nur noch Fehler! Ich hab das gesagt! Nein! Das stimmt! Nein! Das stimmt! Sagst du dann auch! Wiederspieler! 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 Ja, warte ich doch! Nö! Kurve! Hey! Ich seh eine Jiggy vor mir! Jups! Ich hab Krochen! Mann! Lass mich durch! Nee, lass mich drüber! Ich bin hinter dir! Lass mich! Langsam! Alter! Ich bin hinter dir! Ja, ich bin hinter dir! Lass mich! Da hat sich jemand gedreht! Die Kinner lenken! Wie kommt da, Robin? Ich hab doch Probleme! Nein, du bist dann auf Turi! Alter! Ich hab kurz gebremst! Ich hab kurz gebremst! Ja, ich lenke sowieso grad nicht! Ich hab kurz gebremst! Das will uns nicht... Ne? Ich will mit euch fahren! Was hast du denn, Juni? Du fährst doch mit! Nein! Ich fahr irgendwo hier in falsche Richtung! Ja, das ist doch dein Rennen! Eben! Jaaaa! Wo willst du, wo es lang geht? Wo? Ich weiß nicht wo! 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 Wie geht's hier! Er baut das Rennen und weiß nicht wo es lang geht! Ich hab ja auch noch nie gehört! Oh! Ich muss drehen! Mensch! Hab ich auch noch nie gehört! So was kann man sich eh ausdenken! Tobi, was machst du? Aber du warst schon im... Mille, flieg raus! Tobi hopst einmal vor mir in die Luft 5 Meter, dann hopst er seitlichs... Mille, warum bist du nicht rausgeflogen? Der Tobi ist also ein Heilhüpfer! NEIN! TEIL! Unfall! Guck mal, sie sind schon da! Ich bin doch nüchter! Du bist doch nüchtern! Vielleicht war der Bodi aber auch nicht nüchtern, als er das Rennen gebaut hat, weiß jetzt nicht wo man... Bodi ist nie nüchtern! Eben, wollte ich grad sagen! Ich bin nur nüchtern, wenn die Polizeikontrolle kommt! Mille, flieg raus in die Spirale! Ach schade! Was für ne Spirale?! Ich will keine Spirale! Ich bin doch eher ne Kirmes hier! Was machst du denn? Keine Ahnung! Das ist ne Spirale! Ja toll, falls du die Leistung brauchst! Bist du auch heute ohne Spirale gefahren? NEIN! Jetzt gerade! No, ich will... Oh scheiße! Mille, warte auf mich! Ich verpasst die ganze Scheiße hier! Nur weil ihr mich... NEIN! Jetzt! Schon wieder! Ich... Kacke in die Scheiße hier, ey! Jetzt kommt die rote Spirale erst bei mir! Der Bodi ist also immer nur getroffen! Spirale! Ohhhhh! Ohhhhh! Jetzt dann... Rutsch! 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 Dann kann er mitfahren! Ja, jetzt kann er mitfahren! Ne, das geht gar nicht hier! Also nüchtern ist er auch nicht gut drauf! Hä? Ich bin immer gut drauf! Erste! Schon wieder! Hä? Ey, das haben die Anderen gesagt! Ach, wer sind denn die Anderen? Ja, 부탁! Die Andere heißen! Christian und Thomas! Hmhmhmhmhmch revealing converted das Das ist immer schwer! Denn der hat den jarrenquem Casse weniger Nein, ich schriff mich jetzt voll an! Nein, ich schriff mich jetzt voll an! Oh, scheiße, Lampe! Farsi, du Fotze! Jetzt geht's los. Mille ist vierter? Warum das? Was denn? Ich hab den denn auch noch mal holt? Was? Ich hab ihn abgeleckt, die Schlampe! Ich hab jetzt gemacht, was war an mir? Du kleiner Pimmel! Pimmelberger! Alter! Ey! Ey, du Fotze! Mann, das war schon Zielfahne! Und ich war voll! Das verendet ihr, ey! Ja, ich hab verendet... Du guckst jetzt aber bitte nicht mir zu, du Arsch! Okay! Ich guck zu! Ich guck zu! Ey, ich hab mir schon automatisches zuhüpft! Ich hab leider nix mitbekommen, ich hab nur Steuerkreuz nach unten gekannt, steht da billig für Rad! Bei der roten Spirale! Oh mein Martin, weil der Piss hab mich abgelenkt hat! Der Martin ist ein richtiger Pisser, ey! Bei der roten Spirale! So, Checky! Ja, Checky! Guck mal zu! Oh je, oh je! Ja, Entschuldigung! Ja, Entschuldigung! Die Folge heißt Checky, äh, Checky Folge! Ich hab' die Folge, die Folge heißt Checky Folge! Ja, Entschuldigung! Ja, Entschuldigung! Ja, Entschuldigung! So sieht ein Siege aus! Ruhe! Haaa! So sind Loser aus! Ne, Siege! So sehen Loser aus! Ne, sicher! Was machst du denn?! So sieht schwarz aus! That is bei mir auch! Whatever! altri erster und gibt's weiter! Du blir gradützig! Die Party Girls komplett verkackt hier! Was eben kackt? Haha Haha Dings ist ret!! Dings ist ret!! Danke schön, fresse da, ruhig, bis zum nächsten Video, dann sehen wir uns wieder, egal ob du gut bist oder nicht, interessiert mich doch nicht, auf jeden Fall könnt ihr mehr sehen, wenn ihr, nein, erstmal Dankeschön, auf Pulli sehen und Outro, tschüss. Ich will nicht, dass wir mehr sehen.